Das war der Start der Saturn-V-Rakete der Apollo-11-Mission. Mit an Bord, damals vor einem halben Jahrhundert, war auch eine Uhr, deren Hersteller uns gerne und häufig daran erinnert. Kein Wunder, die Raumfahrt ist nämlich ein großer Teil der Geschichte dieses Chronographen. Die Rede ist natürlich von Omega und der Speedmaster. Sie geht dieses Jahr 2021 in die 4. Generation, als Masterchronometer mit koaxialer Hemmung. Erstmals kam die Speedmaster 1957 auf den Markt, ein Durchbruch für Omega, denn der Chronograph begeisterte mit guter Ablesbarkeit und einer Tachymeterskala. Um Reinhard Aeschlimann, den Präsidenten von Omega, zu zitieren: Die Uhr veränderte auf einen Schlag die Vorstellung davon, was ein Chronograph sein sollte. Die Speedmaster feierte 1962 ihre Premiere im Weltall. Die NASA machte sich klammheimlich auf die Suche nach einer Armbanduhr, die extremen Temperaturen, Beschleunigungen, Stößen und mehr Feinden einer jeden Mechanik trotzen konnte. Mehrere Uhren wurden getestet, am Ende wurde dann aber die Speedmaster ausgewählt. Die Moonwatch zeichnet sich durch ein schönes Gehäuse mit Flanken zum Schutz der Krone, schön ausgeformten Bandanstößen und einer tollen Verarbeitungsqualität aus. Im Cockpit, bei Weltraumspaziergängen und auf dem Mond war tatsächlich eine Speedmaster bei den meisten NASA-Missionen dabei. Der Beiname Moonwatch ist eben nicht nur ein Beiname und bis heute war sie als einzige Uhr auf dem Mond. Als 1970 bei der Apollo-13-Mission sogar alle Geräte ausfielen und der Erfolg der Mission sowie das Leben der Astronauten vom Kultchronographen abhingen, versagte die Speedmaster nicht. 14 Sekunden musste sie messen, genau nach dieser Zeit sollte der manuelle Schub der Düse ausgelöst werden, um das Raumschiff und damit auch die Astronauten zur Erde zurückzusteuern. Für diesen Erfolg ehrte die NASA Omega mit dem Snoopy Silver Award. Der Weltraumruhm war endgültig zementiert. Klar, dass Omega die Space-Hype-Welle reitet und sich bei der Speedmaster, deren Fangemeinde riesig ist, mit Änderungen zurückhält. So auch beim aktuellen Modell. Index-Striche in Weiß sorgen damals wie heute für einen guten Kontrast auf dem Zifferblatt und damit für die bereits angesprochene gute Ablesbarkeit. Immer noch liegt der Durchmesser bei 42 mm, die Form ist geblieben und immer noch trägt die schwarze Aluminiumlünette eine Tachymeterskala. Auf dem Zifferblatt jedoch gibt es eine kleine Änderung. Denn bei der neuesten Version gibt es nur noch 3 Teilstriche pro Minute und das hat mit der Frequenz des Uhrwerks zu tun, welches bei der Speedmaster nur mit 21.600 Halbschwingungen arbeitet, weshalb der Zeiger pro Sekunde 3 Schritte macht. Das war zwar auch beim vorherigen Werk so, aber auf dem Zifferblatt gab es dort noch 4 Teilstriche. Die Anpassung ist längst überfällig gewesen, besonders jetzt, da die Uhr auf Chronometerwerte einreguliert wird. So trifft der Zeiger nämlich seine Markierung. Das neue Werk 3861 kennen wir bereits aus verschiedenen Sondereditionen, zum Beispiel anlässlich 50 Jahre Mondlandung oder der kürzlich erschienenen Snoopy Silver Award Variante. Bisher wurden in der Moonwatch die Kaliber 1861 bzw. 1863 verbaut, deren Unterschiede in verschiedenen Finissage-Optionen bestanden. Das 3861 ist eigentlich nur eine Weiterentwicklung der bisherigen Werke und basiert, wie sie, auf dem Lemania 1873. Der größte Unterschied besteht in der Omega-eigenen Koaxialhemmung und der erhöhten Magnetfeldresistenz von 15.000 Gauss, die beim neuen Werk zum Einsatz kommen. Zwar ist es nicht ganz historisch korrekt, aber bei dieser Variante sehen wir das Werk durch ein Saphirglas auf der Rückseite. Im Endeffekt handelt es sich um ein wunderschönes Handaufzugswerk, bei dem man sich kaum satt sehen kann. Neben dem Werk wurde der Uhr ein neues Gliederarmband verpasst, welches sich schön an das Gehäuse anfügt und bis auf je 2 Zwischenglieder vollkommen gebürstet ist und das Omega-Logo auf der Fallschließe trägt. Alles in allem bleibt sich die Speedmaster selbst treu und verzichtet auf überflüssigen Schnickschnack. In dieser Ausführung mit Saphirglas wird es trotzdem teuer. Next Gen gilt eben nicht nur für die Uhr, sondern auch für ihren Preis, der mit 7.000 € oder eben 6.100 mit Tesolid, also Plastikglas, beziffert wird. Das sind mindestens 1.000 € Differenz zur Last Gen, mehr gibt es aber nicht zu meckern. Das war es auch schon wieder mit diesem Video, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.